Wenn du wie ich sehr gerne kreative Aufnahmen mit dem iPhone machst, beziehungsweise auch cinematische Aufnahmen machst, dann suchst du natürlich immer noch nach Möglichkeiten, um deine Aufnahmen zu verbessern, das Handling mit dem iPhone zu verbessern, denn nicht immer möchte man es nur in der Hand halten und irgendwo ran zoomen und wieder zurück zoomen. Es geht natürlich noch anders. Hier kommt die Firma Sendmark ins Spiel und die hat mir die komplette Palette des iPhone-Zubehörs jetzt zugeschickt. Nagelneu. Es geht heute um die anamorphe Linse. Die ist gerade rausgekommen. Die werden wir testen. Gleichzeitig natürlich auch noch Cases, wo man dann die Linsen, nicht nur die anamorphen Linsen, sondern auch die anderen Linsen, die Sendmark anbietet, ranschraubt. Und gleichzeitig noch das Sendmark Action Gear, was eine unwahrscheinlich interessante Geschichte ist, wenn du dein iPhone erweitern möchtest. Das heißt praktisch, hier kannst du noch mehr Dinge anbringen. Du kannst dein iPhone einfach besser handeln, aber mehr dazu jetzt in meinem Video. Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Anschauen. Wichtig ist natürlich noch zu sagen, dass Sendmark noch mehr Angebote hat, also noch mehr Linsen. Es gibt Fotolinsen, es gibt Filmlinsen und so weiter und so fort. Alles das habe ich euch mal direkt hier in meiner Videobeschreibung verlinkt, damit ihr mal so eine grobe Übersicht bekommt, was man alles mit dem iPhone noch so machen kann. Um dein iPhone optimal mit der Linse zu verbinden, brauchst du natürlich dieses Case. Es geht natürlich auch ohne Case mit einer Klammer, das erkläre ich euch später in diesem Video, aber erstmal Grundvoraussetzung für mich war dieses Case, denn das ist ein Case, womit du optimal dann die Linsen hier anschrauben kannst. Das Case ist in schwarz gehalten. Hier ist alles aus Aluminium und an der Linse ist ebenfalls ein Aluminiumgewinde. So ist die Langfristigkeit dieses Cases gewährleistet. Also hier leiert kein Gewinde aus Plastik aus oder irgendwas anderes. Das funktioniert. Alle Knöpfe vom iPhone sind natürlich auch ebenfalls erreichbar. Du hast hier mit diesem Case den optimalen Schutz für dein Telefon und gleichzeitig die Möglichkeit, hier die Linsen anzubringen. Dann wollen wir das Ganze natürlich mal gleich tun und kommen hier zur anamorphen Linse und die ist erstmal unwahrscheinlich schön und sicher verpackt, hier in diesem Stoffcase zu öffnen mit dem Reißverschluss. Und den Inhalt sehen wir jetzt. Hier ist die von mir besprochene Klemme, mit der du natürlich ebenfalls die Linse anbringen kannst. Und dann gibt es in einem Stoffsäckchen verpackt die anamorphe Linse, die du dann hier direkt auf dein Telefon mit Case aufschraubst. Auch interessant gelöst, du hast hier hinten natürlich noch einen Schutz aus Plastik, was deinen Anschluss hier schützt und gleichzeitig vorne natürlich auch nochmal eine Schutzklappe, die deine Linse schützt. Und ich würde immer die Klappe erst drauf lassen und dann die Linse mit dem Case und dem iPhone verbinden. Das geht am besten, wenn du es auflegst und einfach nur drehst und dann die Schutzkappe hier direkt abziehst. Schon hast du dann die anamorphe Linse mit dem Case verbunden. Wenn du die Linse angebracht hast, dann ist die natürlich hier schief und krumm und das darf natürlich nicht sein. Um das zu gewährleisten, dass du die Linse immer richtig benutzt, hat die Firma Sendmark ganz clever hier an dem Case und gleichzeitig auch an der Linse einen Strich angebracht. Und wenn beide Striche diagonal hier miteinander verbunden sind, dann ist die Linse einsatzbereit. Das heißt, hier ist ein optimales Film garantiert und eigentlich idiotensicher, also sehr gut gemacht. Auch im Stress oder in der Hektik kannst du einfach bam bam Strich Strich, okay, stimmt überein, jetzt kann ich filmen. Wer jetzt nicht unbedingt die Lust hat, zusätzlich dieses Case zu kaufen, für den hatte ich ja anfangs schon gesagt, gibt es auch die Möglichkeit mit einer Klemme die Linsen an das iPhone anzubringen und das ist auch relativ easy. Hier ist die Klemme ebenfalls aus Plastik und hier vorne mit einem Aluminiumring, damit man hier die Linse optimal einschrauben kann in diese Klemme. Und dann geht es natürlich auch so, dass du mit der Klemme dann deine Linse an dein iPhone anbringen kannst und hier auch optimale Qualität bei den Aufnahmen hast. Das Einzige ist natürlich dann der Strich, der stimmt dann auf dem Case nicht überein, aber du hast hier dann noch die Möglichkeit, natürlich auch den oberen Strich, der hier sozusagen angebracht ist, direkt einzustellen und schon hast du auch eine Möglichkeit, dann auch ohne Case zu filmen mit dieser einfachen, simplen Klemme. Wer mehr Linsen von Sendmark hat und diese Klemme, der kann natürlich ebenfalls alle Linsen an der Klemme und gleichzeitig natürlich auch noch an dem Case mit anbringen. Das Gewinde stimmt hier optimal überein. Jetzt kannst du natürlich mit diesem Case schon optimale Aufnahmen hier rausholen aus deinem iPhone. Das geht wunderbar, man kann es schön halten, ob so oder so, alles ist möglich. Das Case ist so angefertigt, dass es hier nicht zu doll rutscht. Du hast immer gute Haltepunkte, mit denen du dann dein iPhone bedienen kannst. Aber wenn du es noch ein bisschen luxuriöser haben möchtest und ein bisschen besser vom Handling, dann kommt natürlich das
Sandmarc Action Gear ins Spiel. Und dieses Action Gear ist eigentlich so, wenn man jetzt so mal schaut, relativ schlicht und einfach gestaltet. Aber mit Köpfchen, das habe ich dann auch erst später festgestellt, weil hier geht noch eine ganze Menge. Zum Beispiel hast du die Möglichkeit, durch einen Arm, den du hier raus und rein drehen kannst, dein iPhone noch etwas anders zu positionieren. Das geht natürlich auch direkt dann, wenn du dein iPhone vorn einschraubst oder halt, wie gesagt, an den Arm. Du kannst das iPhone auch hier oben anbringen. Du hast verschiedene Möglichkeiten, hier was zu machen. Und dann liefert dir Sandmarc natürlich auch noch den passenden Imbusschlüssel dazu. Und der ist hier, wie gesagt, in der Tüte mit verpackt. Mit dem Imbusschlüssel kannst du dann hier unten deinen Arm regulieren, was eigentlich ganz gut geht. Dann hast du das iPhone mal hier, dann ist es fest und dann schraubst du einfach mit dem Imbusschlüssel das wieder lose und kannst dein iPhone anders positionieren. Und diese Dinge erinnern mich so ein bisschen an meinen Metallbaukasten früher, weil du kannst verschiedene Möglichkeiten hier variieren. Als erstes hast du natürlich dann im Lieferumfang auch die Halterung für dein iPhone dabei. Das ist ebenfalls aus Metall, also wirklich Qualität, kein billiges Plastik oder irgendwas anderes. Diese Klemme, die gibt dir Halt und deinem Telefon ebenfalls. Und damit das unten und oben nicht abkratzt, ist natürlich hier auch ein Gummi eingelassen, der deine Seiten des Telefons schützt, wenn du es quasi ohne Case nur mit Klemme in das Case mit eingibst. Aber wir sind ja hier, um noch schöne weitere Dinge zu zaubern, und dieses Metallcase, das lässt sich natürlich variieren in der Größe. Du kannst auch andere Handys, kleinere, größere, hier anschließen. Hier ist eine ganze Menge möglich. Und dann verbindest du diese Metallhalterung natürlich mit dem Case. Das geht auf verschiedene Möglichkeiten. Du hast zum einen die Möglichkeit, natürlich dieses Telefon und gleichzeitig das Case an diesen Arm mit anzubinden. Ja, das heißt praktisch, du kannst es dann hier noch variieren, du kannst es direkt vormachen, du kannst es natürlich auch ein bisschen seitlich machen, je nachdem, was du für Zubehör hast. Du kannst es hier noch drehen, alles andere wird dann hier unten festgemacht mit dieser Schraube, um das iPhone einfach fest zu justieren, je nachdem, wo du es haben möchtest. Teilweise will man aber solche wackeligen Geschichten gar nicht haben und das iPhone einfach am Case positionieren, und das geht natürlich auch, und dann kannst du den Arm nutzen, um hier weiteres Zubehör wie zum Beispiel Mikrofon, Licht oder andere Dinge mit anzubringen, und dann geht der Case-Arm hier sozusagen direkt rein oder du machst ihn zur Seite oder nach hinten, je nachdem wie du möchtest. Ne? Du kannst dann dein Telefon auch direkt hier in das Case reinschrauben, um es noch perfekter und fester zu halten, und dann hast du natürlich dann auch die Möglichkeit, hier direkt mit diesen beiden Griffen zu arbeiten. Es ist egal, wo du dein Telefon reinschraubst, hier sind nämlich auch noch direkt Schlitze, wo man dann auch noch variieren kann. Also wenn du jetzt irgendwo Zubehör links oder rechts hast, dann ist das natürlich noch möglich, mit anderen Schrauben, die mit zur Verfügung stehen, dann dein iPhone, egal wo du es in diesem Case haben möchtest, einfach festzuschrauben und hier zu verbinden. Wer größere Hände hat und die Griffe dann nicht so richtig nutzen kann, der kann natürlich sein iPhone überall hinschrauben, wo er es möchte. Festgemacht und schon funktioniert es. Und jetzt gibt es natürlich auch noch die Möglichkeit für Zubehör. Und da ist natürlich hier eine ganze Menge vorhanden, wo du dein Zubehör mit anschrauben kannst. Wie gesagt, diese kleinen Schrauben, die sind komplett im Case mitgeliefert. Das sind insgesamt 4 Stück und da kannst du schon eine ganze Menge mitmachen. Du kannst hier Licht anschrauben, du kannst hier noch ein zusätzliches Mikrofon mit anschrauben. Das geht alles wunderbar, und wie das aussieht, das schauen wir uns jetzt mal genauer an. Um das Video hier nicht unnötig in die Länge zu ziehen, habe ich euch das Ganze schon mal vorbereitet. Mein Sennheiser Mikrofon mit angeschlossen, mein Godox LED-Licht mit angeschlossen, natürlich auch das iPhone. Und hier siehst du schon, ist eine ganze Menge möglich mit diesem Case. Es wurde echt nachgedacht und sowas mag ich. Wenn Videofilmer was für Videofilmer produzieren, dann funktioniert die ganze Geschichte auch. Du siehst, du kannst dein iPhone jetzt echt deutlicher, besser handeln. Du hast alles im Griff. Dein Zubehör ist fest verschraubt, da klappert nichts, da wackelt nichts. Und das ist wirklich Qualität. An diesem Aluminiumrahmen kannst du alles, wie du es möchtest, befestigen an verschiedenen Stellen. Dadurch, dass hier sozusagen die Schlitze vorhanden sind, kannst du nochmal alles verrutschen, falls dir irgendwas nicht passt. Mikrofon in die andere Richtung drehen und gleichzeitig natürlich noch an diesem Arm weiteres Zubehör mit anbringen. Also ich finde das wirklich eine gelungene Lösung und ich habe auch schon sehr viel damit gearbeitet, habe das komplett mal ausprobiert und wie das alles funktioniert, das schauen wir uns jetzt mal an.
Und ihr habt es ja schon in dem Video gesehen, ohne Software funktioniert hier natürlich nichts. Wenn du die Sandmarc anamorphe Linse hier an dein Case mit anbringst, dann bist du natürlich bei einer ganz anderen Größe und die musst du natürlich dann im Schnittprogramm wieder herstellen. Was das bedeutet. Also, als erstes gibt es hier, das finde ich ganz gut, die App Filmic Pro. Die hat alles, was ein Filmerherz begehrt. Das gibt es kostenfrei im Internet als App zum Downloaden. Es gibt aber auch hier die Version, die ich besitze, die ist kostenpflichtig, kostet etwa 60 bis 70 Euro im Jahr. Kann ich aber jedem, der gern mit dem iPhone cinematisch filmt oder richtig manuelle Einstellungen vollziehen möchte, wärmstens empfehlen. Hier haben die Jungs auch richtig schön was produziert mit dieser neuen App von Filmic Pro. So, nun hast du natürlich die anamorphe Linse vorn dran. Dann hast du natürlich jetzt hier das Programm und kannst in diesem Programm in der Software einstellen, wie du das Desqueezing-Format haben möchtest. Die Linse kommt an sich mit einem Format 1:33. Das kann man hier in der Software einstellen. Das kann man auch schön machen und damit hast du ein Kinoformat vom Feinsten. Jetzt muss man überlegen, natürlich kann man dieses Kinoformat nicht überall abspielen. Was heißt, du musst das Format in deinem Schnittprogramm wieder desqueezen. Es wird dir ein etwas länglicheres Format hier von dieser App produziert, was du dann wieder in dem Schnittprogramm auf normales 16:9 Format runter desqueezen musst und dadurch entstehen natürlich die beiden schwarzen Balken oben und unten. Wie das desqueezed wird, das kann ich euch gern mal in einem extra Video zeigen. Es gibt aber eine ganze Menge Tutorials im Internet, die das hier sozusagen auch beschreiben. Wenn du dann hier unterwegs bist mit der Sandmarc anamorphen Linse, dann hast du mit dieser App echt keine Probleme, weil die bereitet dir echt schon alles vor, das ganze Format, alles drum und dran. Und du musst es natürlich nur nachher im Schnittprogramm bearbeiten. Diese Aufnahmen entstanden in allerhöchster Qualität. Mit dem iPhone ist es möglich, Apple ProRes zu filmen und genau in diesem Codec habe ich gefilmt mit 30 FPS. Teilweise war eine Datei von 4 bis 5 Minuten knapp 30 Gigabyte groß. Also dann muss man die natürlich auch noch auf den Rechner übertragen und dann wird es kompliziert. Bei 30 Gigabyte ist mir dann das System schon mal öfter abgestürzt. Also wer wirklich alles übertreiben möchte, der kann in Apple ProRes filmen. Ansonsten ist das natürlich auch in dem ganz normalen Codecs vom iPhone möglich, beziehungsweise in den Codecs, was euch hier Filmic Pro noch weiterhin anbietet. Man muss nicht unbedingt Apple ProRes filmen, aber ich wollte jetzt mal das Optimalste für euch rausholen. Das habe ich hoffentlich gemacht und wenn dir das Video weitergeholfen hat, gib diesem Video sehr gerne ein Like, gib mir als Kanal ein Abo, ich würde mich freuen. Damit war es das und ich sage Tschüss, bye bye und winke winke und sehr gern bis zum nächsten Video.